vor. Ich sag's dir, ich bin so froh, wenn dieses Faschingswochenende vorbei ist. Herr Kumpfmüller, was schimpfst du denn? Ach, ist doch wahr. Das ganze Jahr ziehen se eine Mordslätschen. Und im Fasching sind sie auf einmal alle so super drauf und so witzig. Ist unser Kumpfmüller leicht ein Faschingsmuffel, hä? Hör auf. Schau dir mal das an. Gestern hat sich eine Affenbande angemeldet. Und heute haben wir eine Reservierung für Herr und Frau von vorn und hinten und eine Familie Feuerstein. Ja, soll ich jetzt da lachen oder was? Mei, du verstehst ja gar keinen Spaß, ha, Kumpfi? Das, was ich nicht verstehe, ist das Prinzip vom Fasching. Prinzip? Jetzt sei halt nicht so ein Grantler. Trink lieber einen. Einfach so? Ja. Na. Wenn du einen Grund dazu brauchst, dann machen wir halt jetzt ein Spiel. Ein Spiel? Ja. Welche Faschingskostüme regen dich am meisten auf? Ja, was weiß ich, Löwen, Bären, Zebra, alles, was irgendwie Viech ist. Okay, pass auf, dann machen wir's so. Jedes Mal, wenn ein Gast einerkommt und als Tier verkleidet ist, dann trinkst du Schnaps. Ja, das macht die Masken aber auch nicht schöner. Aber lustiger, glaub's mir. Hallo! Miau! Zimmer Nummer 9. Die Katzendame muss aufs Katzenklo. Also gut. Und? Ich weiß schon, warum ich normalerweise keinen Schnaps trink. Ja, grüß Gott beinand. Bin ich da richtig im Hotel Bavaria? Hotel Bavaria, genau, grüß Gott. Na, wie ist das Wetter im Dschungel? Was? Ach so, ja, ja, ganz schön feucht draußen. Ganz schön feucht. Ja. Kann ich irgendwas für Sie? Ja, ich hab ein Zimmer reserviert. Ah, lassen Sie mich raten. Die Affenbande. Ja, genau. Ein Vierbettzimmer. Die anderen kommen nachher noch gleich, gell? Ah, Gehege 5, den Gang runter, dann rechts. Super. Respekt, der Kumpfmüller taut auf. Obi damit, ausgemacht ist ausgemacht. Boah. Ja, willkommen im Hotel, ihr seid... Ah, ihr seid die restliche Affenbande, oder? Passt auf, kommt's gleich mit, ich zeig euch, wo's Zimmer ist. Prost. Auf geht's. Grüß Gott. Grüß Gott. Kletzner ist mein Name. Für mich und meinen Mann ist ein Zimmer reserviert. Willkommen im Hotel Bavaria. Nee, ne Frau gar nicht für den Faschingszug in der Stadt? Doch, doch. Nein! Doch, doch. Wir gehen als Zebra. Aber mein Arsch, der sucht draußen einen Parkplatz. Zimmer 7. Bitte? Zimmer 7. Zimmer 7? Ach, da mache ich mir vorne am Fasching richtig gern, ha? Tierisch gern. Tierisch. Und einen für den Arsch, der noch einen Parkplatz sucht. Hallo! Willkommen im Holla die Waldfee. Zimmer 3, bitte. Oh, einmal einen Dreier, bitte. Aber gern, aber sicher doch. Ich frag euch, was seid ihr, wie seid ihr, ich mein, also verkleidet? Bitte, wir sind Neandertaler, ne? Neandertaler? Ja. Ja, jetzt lass ich grad noch mal das Viech durchgehen. Oh. Aber wir müssen tierisch aufpassen. Das ist nämlich saumäßig gefährlich. Wieso? Nicht, dass euch der Säbelzahntiger holt. Herr Kumpfmüller. Oh mei. Hat das Prinzip vom Fasching doch noch verstanden. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.